Wir sind The Present, ein solistisches Vokalensemble aus Berlin. Heute sind wir hier zu dritt, eigentlich sind wir acht, also ein Doppelchor. Neben mir sitzt Olivia Stahn. Neben mir Hanna Herfurtner. Und neben euch bin ich Amelisa Dia. Unser neues Programm heißt Händel im Affekt und es ist ein Selbsterfahrungsseminar für acht Stimmen und ein Donnerblech. Das Programm ist also kein normales Konzert, sondern hat gewisse performative Züge, ist aber auch kein Theaterstück. Acht sehr unterschiedliche Personen finden sich ein zu einem Workshop. Da gibt es eine neue Therapieform, Heilmethode. Ja, aber es ist auch eine historische Therapieform. Ah ja, genau. Neu und alt. Neu und alt kombiniert. Das hat sich über die Jahrhunderte nicht wirklich durchgesetzt, ist aber, erlebt jetzt aber gerade wieder Aufschwung. Die Methode stützt sich auf die Affektenlehre von Descartes, Kircher und Mattheson. Ziel ist sozusagen, in diesem Seminar und durch diese Technik ein Gefühl wie in einer Kapsel möglichst heftig und deutlich und gut von anderen Gefühlen getrennt durchzuleben, durchzuexerzieren und hinterher wieder in geordneteres emotionales Fahrwasser zu kommen. So der Plan in diesem Seminar. Eigentlich sollte es sein, dass jeder, der seinen Ari hat, die Person wird das ja singen, also mit diesem riesen Affekt. Und das wird dann arrangiert für die sieben anderen Stimmen oder weniger. Und die begleiten werden oder mitsingen werden, die werden ja diese Extended Vocal Technik benutzen. Und da können wir auch noch besser in den Affekten rein. Hier schleicht jetzt zum ersten Mal die neue Musik schon wirklich in die alte Musik rein. Also quasi eine alte Musik, Gesangslinie und drunter sind moderne Vocal Techniques. Ja, aus dem 20. Jahrhundert haben wir Kathy Barbarian, Luciano Berio, Steve Reich und Georges Apergis dabei und aus dem 21. Lucia Ronchetti. Wir haben dieses neue Händel-Programm entworfen für SAMUS, das Zentrum für Alte Musik. Wir freuen uns sehr über diese tolle Möglichkeit, als Artists in Residence des Programms SAMUS Advanced. Baby!